So, jetzt haben wir gerade mal kurz auf Unsichtbar-Modus geschalten. Der Aussichtsturm. Ja, da gibt's nix. Gehn ma wieder obi. Ja, e neue Aufgabe hammer immer noch net. Was treiben ma jetzt? Tja, erfüllte Missionen. Aktuelle Mission hammer nix. Allgemeine Infos. Da hammer aa nix. Tja, keine Ahnung, was ma jetzt machen. Ja, ja, gut, also. Was hammer denn da noch? Solange ich damit nichts zu tun Jagd und Beute, e Buch nemme ma mit. Kerzenständer wird aa mitgenommen. Dich auf jemanden und du bist verletzt. Solange ich damit nichts zu tun habe. Das ist wirklich. Ich hab mich da. Tja, keine Aufgabe mehr. Das war nicht besonders schlau. Da war nix drin. Hat denn Scorpio was? Für Gomez! Lass mich vorbei! So, der hat aa nix. Ja, nicht mehr auf das Lernpunkt Nummer 30. Einhänder san ma schon gemeistert. Tja. Ich dachte, das wäre so lang. Das. Aber war es wirklich? Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Verlass dich auf jemanden und bist Tja, was machen ma jetzt noch? Die zwo Typen wollen ma aa net umnieten. Zwo Jäger. Tja, wissen die vielleicht irgendwas? An der Geschichte muss. So, aa net. Oder wollen ma die zwo eihauen? So, erstmal unser Gemüse fressen. Und speichern. Und jetzt? Ja, ja, keine Panik. Weg mit der Waffe, weg damit! Der hat genug. So. Ja, ja, keine Panik. Hast gewonnen. Rauben ma mal die aus. Ja, ja, keine. So. Ja, dann noch Erz, nemm ma mit. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Halt die Schnauze. Sonst gibt's gleich nochmal was. So. Jetzt wollen mer mal da hinten schauen. Oder aa nit. Das sind die Raptoren. Mit denen können mer uns noch nit anlegen. Dann gehn mer ins neue Lager um. No? Jetzt. So, in der Mine san mer eigentlich fertig. Eine Höhle, da waren mer doch schon, oder? Ja. Da is nix drin. Dann gehn mer mal wieder ins neue Lager. So, da haben mer uns gleich den besten Weg gesucht. Ich halte mich dann. So, die Herrschaften haben mer schon alle ausgeraubt. Also wenn einmal die Orks kommen sollten, dann haben die nix mehr zum Lachen, weil die keine Waffen haben. Weil wir denen alles weggenommen haben. Erst. Wir könnten einmal zu Lares oder zu Lee schauen. Vielleicht haben die eine Aufgabe. Jarvis. Weiß aa nix. Pass auf deinen Rücken auf! In der Kneipe waren mer aa schon. Da haben mer bereits auch alles ausgeraubt. Und da hätt mer aa noch en Weg. Da könnt mer eigentlich aa mal schauen, wo der hieführt. Gomez Schergen kommen hier nicht rein. Geh. Gomez Schergen. Gomez. Gomez. Ja, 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 ja. Gomez. Wahrscheinlich hast du recht. Is ja gut, wir wollten eh nit rein. Keine Sorge. Erstmal abwarten. So. Ich könnte ein paar Sachen gebrauchen. So, Sharky. Der hat Erz. Das hört sich doch gut an. Wir haben en Haufen Klump dabei. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Bücher braucht ma net. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Kann schon sein. Lass uns mal lieber über was anderes reden. Ich halt mich da lieber raus. So, dann hammer noch Pokal. Braucht ma net. In seiner Haut will ich trotzdem. Besteck. Aber Quatsch wird viel. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Traumruf braucht ma net. Amphore braucht ma net. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es Grüner Novize. Schüssel braucht ma net. Becher braucht ma net. Krallen braucht ma aa net. Un Rasiermesser aa net. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich dachte, das wäre schon lange. Dann nehmen ma auf jeden Fall die Tränke mit. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Und Erz. War nicht besonders schlau. War nicht besonders schlau. Erstmal abwarten. Wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. War doch klar, dass das Ärger gibt. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Solange ich damit nichts zu tun habe. Wenn du meinst. Hast du recht. Das passiert mir nicht nochmal. Immer wieder dieselbe. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. So, 695. War nicht besonders schlau. Annehmen. Ich glaube kaum, Früher wäre das ganz anders gelaufen. So, und jetzt hammer An der Geschichte muss wohl doch was dran. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Wo is unser Erz? Ah, doch. 6709 Erz. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Ich dachte, das wäre Erstmal abwarten. Wird nicht so. War nicht.